Prüfen Sie vor der Anpassung den Zahnstatus und Zahnzustand des Patienten. Ermitteln Sie zudem das Protrusionsvermögen, indem der Patient seinen Unterkiefer mehrmals so weit wie möglich nach vorne schiebt. Einweg-Nitrilhandschuhe eignen sich für die Anpassung besonders gut. Schieben Sie den Holzspatel durch das Atemloch der Schiene hindurch, sodass die Spitze ca. 1 cm auf der Rückseite der Schiene herausragt. Bringen Sie ca. 1 Liter Wasser in einem Gefäß zum Kochen. Entfernen Sie das Gefäß von der Kochstelle. Tauchen Sie die Schiene nun in das heiße Wasser und schwenken Sie sie mit Hilfe des Holzspatels ca. 20 Sekunden lang schräg hin und her. Nehmen Sie die Schiene aus dem heißen Wasser, schütteln Sie anhaftendes Wasser vorsichtig ab und lassen Sie sie ca. 15 Sekunden abkühlen. Die Zähne gewöhnen sich schneller an die Wärme, wenn vor der Anpassung ein wenig warmes Wasser getrunken wird. Prüfen Sie nun, ob das Material beim Einsetzen nicht zur Verbrennung führen kann, andererseits aber noch formbar ist. Führen Sie die Schiene mit Hilfe des Holzspatels mit der Einkerbung für das Lippenbändchen nach oben vorsichtig in den Mund ein, und zwar zuerst den Unterkiefer in den unteren Kanal des Mundstücks und danach den Oberkiefer in den oberen Kanal. Lassen Sie den Unterkiefer ungefähr zur Hälfte des maximal möglichen Vorschubs nach vorne strecken. Bei Normalbiss entspricht dies im Regelfall der Kopfbissstellung der Schneidezähne. Lassen Sie die Zähne fest zusammenbeißen. Vermeiden Sie es, dass auf die Ränder der Schiene gebissen wird, denn dies würde sie beschädigen oder sogar zerstören. Beim Zusammenbeißen der Zähne wird gleichzeitig die Luft aus der Mundhöhle angesaugt und die Zunge gegen die untere innere Oberfläche der Frontzähne unterhalb des Holzspatels gedrückt. Drücken Sie die Außenwände der Schiene mit den Fingerspitzen mehrmals fest gegen die Zähne. Lassen Sie die Schiene für ca. 30 Sekunden im Mund, ohne sie zu bewegen. Entfernen Sie sie daraufhin mit dem Holzspatel aus dem Mund. Kühlen Sie die Schiene im kalten Wasserbad für ca. 10 Sekunden ab. Nun kann der Holzspatel aus dem Atemloch entfernt werden. Der Patient kann nun die angepasste Somnoga 3 einsetzen und den Sitz der Schiene überprüfen.